Und drei, zwei, eins, action! Sehr gut. Sehr gut. Oh, gut, gut, gut. Jeden, aber nicht ihn. Ich hab ihn nicht abgenägt und das weißt du. Du bist wirklich der letzte Mensch auf Erden, den ich sehen will. Im Ernst, ich könnte dir echt eine reinhauen. Und ich wäre offen dafür, aber in einem privateren Umfeld. Du hast mich geghostet. Kein Anruf, keine Nachricht. Ist nicht so, dass ich mich nicht entschuldigen wollte. Du musst dich nicht rechtfertigen, es war eh nichts Ernstes. Wie ist es dir ergangen? Gott, ich hasse diesen Daumen hoch, Stuntman-Scheiß. Ich bin die Regisseurin. Wir zünden den Mann an. Du bist ein Stuntman. Wir müssen professionell bleiben. Professionell ist mein zweiter Vorname. Du hast gesagt, ein zweiter Vorname ist Gefahr. Wie war das, Boss? Oh. Wirklich? Ja. Und ins Holster. Ins Holster. Vergiss es, hast du nicht gesehen. Tom Ryder. Der größte Actionstar auf dem Planeten ist verschwunden. Du musst ihn zurückholen, sonst war's das mit Jodies Film. Warum ich? Du bist ein Stuntman. Niemand wird dich bemerken. Das ist dein Job. Nicht böse gemeint. Na ja, schon ein bisschen. Du findest Ryder, rettest Jodies Film und gehst die Liebe deines Lebens zurück. Ich bin nicht der Held, ich bin nur das Doobel. Nein, heute nicht. Tom, wir brauchen dich wieder am Set, Kumpel. Ein Toter auf Eis? Er war sowas von tot, Gale. Er war super tot. Die Typen, an die ihr geraten ist, sind sehr zwielichtig. Ich hatte keine Wahl. Da ging nur so'n Jason Bourne-Scheiß. Die wollten mich umbringen. Und nicht auf die lustige Art. Du schaffst es, du schaffst es. Schaffst du nicht. Zu gefährlich. Gib dich an der Treppe. Okay, okay. Was ist mit deinem Gesicht? Du siehst furchtbar aus. Du siehst umwerfend aus. Wenn du hinfällst, stehst du gleich wieder auf. Wie weit würdest du gehen für den Menschen, den du liebst? Ich spendier den Drink, wenn das hier vorbei ist. Schwanz einziehen. Ja, Mann. Stunt. Was machst du nachher? Wollen wir irgendwo an den Strand füllen? Trinken wir Spicy Margaritas? Und treffen schlechte Entscheidungen? Ja! Oh! Shout to the heart! And you're to blame! ARD Text im Auftrag von Funk